Die Psychologie reicher Menschen. Was sie wissen, was die meisten nicht wissen. Hast du jemals jemanden gesehen, der extrem wohlhabend ist und gedacht, was weiß diese Person, was der Rest von uns nicht weiß? Nicht ihre Bankkonten, nicht ihre Investitionen, ihre Denkweise. Denn hier ist die unbequeme Wahrheit, die die meisten nie zugeben. Reichtum hat nicht nur mit Geld zu tun. Er hat damit zu tun, wie dein Gehirn Risiko, Sicherheit, Angst und Bedeutung interpretiert. Und sobald du siehst, wie anders reiche Menschen denken, fällt dir etwas Merkwürdiges auf. Sie spielen nicht einfach mit mehr Geld. Sie spielen ein völlig anderes psychologisches Spiel. Bleib dran, denn das, was du gleich hörst, könnte erklären, warum manche Menschen alles vervielfachen, was sie anfassen, während andere sich selbst sabotieren, ohne es überhaupt zu merken. Die erste Verschiebung: Geld ist nicht Sicherheit. Die meisten Menschen wachsen mit einem stillen Glaubenssatz auf. Geld, die Sicherheit. Rechnungen bezahlen. Katastrophen vermeiden. Über Wasser bleiben. Also treffen sie Entscheidungen aus Angst. Was, wenn ich verliere? Was, wenn es nicht funktioniert? Was, wenn ich scheitere und dumm aussehe? Reiche Menschen beginnen an einem anderen Punkt. Sie sehen Geld als Werkzeug, nicht als Schutzschild, als Hebel, als Brücke, als Multiplikator. Und diese eine Verschiebung verändert alles. Du hörst es in ihrer Sprache. Nicht, wie vermeide ich Risiko, sondern wie kontrolliere ich Risiko. Nicht, wie behalte ich, was ich habe, sondern wie lasse ich das, was ich habe, etwas Größeres aufbauen. Und hier kommt die psychologische Wendung. Wenn du aufhörst, Geld als Schutz zu sehen, hört dein Gehirn auf, im Überlebensmodus zu leben. Und Überlebensmodus zerstört leise Träume. Die verborgene Angst, über die niemand spricht. Die meisten Menschen haben keine Angst vor Armut. Sie haben Angst vor etwas anderem, davor wie ein Versager auszusehen. Geld zu verlieren tut weh, aber Scham tut mehr weh. Also bleiben sie sicher. Sie versuchen es nie. Sie kritisieren die, die es tun. Reiche Menschen entwickeln etwas, das Psychologen Versagensdesensibilisierung nennen. Sie scheitern öffentlich. Sie scheitern wiederholt. Und langsam wird etwas umverdrahtet. Scheitern bedeutet nicht mehr, ich bin dumm, sondern ich entwickle mich weiter. Diese emotionale Toleranz ist eine Fähigkeit, kein Charakterzug. Und hier wird es dunkel. Viele Durchschnitts-Mindsets hoffen heimlich, dass andere scheitern, weil es ihre eigenen Ausreden schützt. Aber wohlhabende Denker, sie studieren Scheitern wie Chirurgen. Sie fragen nicht, warum ging das schief? Sie fragen, was sollte ich hier lernen? Was die meisten übersehen werden? Die Beziehung zur Zeit, armes Denken. Ich arbeite, ich werde bezahlt. Reiches Denken, ich erschaffe, es bezahlt mich für immer. Angestellte verkaufen Zeit. Wohlhabende Denker bauen Systeme. Geschäfte, geistiges Eigentum, Investitionen, Teams, Automatisierung. Sie bauen Vermögenswerte, die weiterarbeiten, selbst wenn sie es nicht tun. Und psychologisch erfordert das eine schmerzhafte Fähigkeit, aufgeschobene Belohnung. Sie sind bereit, jahrelang erfolglos auszusehen, während sie still etwas aufbauen, das später explodiert. Alle anderen wollen Dopamin, jetzt, einen Kauf, einen Urlaub, eine Belohnung. Reiche Köpfe bekommen Dopamin aus Fortschritt, nicht aus Konsum. Und dieser Unterschied summiert sich still über Jahrzehnte. Warum manche nie reich werden, selbst wenn sie gut verdienen. Es gibt eine psychologische Falle. Lifestyle-Signalisierung. Du kaufst das Auto nicht zum Fahren. Du kaufst es, weil es etwas über dich aussagt. Du upgradest das Handy nicht wegen der Funktion. Du tust es, um dich nicht hinten zu fühlen. Und ohne es zu merken, beginnst du Identität statt Freiheit zu kaufen. Reiche Menschen drehen das um. Sie werden zutiefst bequem damit, weniger erfolgreich auszusehen, als sie tatsächlich sind. Günstige Kleidung, unauffällige Autos, einfache Häuser, während sie aufbauen. Weil ihr Selbstwert nicht an Darstellung hängt. Und die, die versuchen, Eindruck zu machen, gehen oft heimlich unter. Die dunkle Seite, wenn Reichtum den Geist verzerrt. Seien wir ehrlich, Geld macht dich nicht weise. Es verstärkt, wer du bereits bist. Großzügig, großzügiger, manipulativ, gefährlicher, leer, verzweifelter. Manche Reiche entwickeln Überlegenheitsgefühle,
emotionale Distanz, Kontrollsucht, tiefe Paranoia. Denn psychologisch gilt, je höher du kletterst, desto größer die Angst, es zu verlieren. Die Frage wird, besitze ich mein Geld oder besitzt mein Geld mich? Und nicht jeder gewinnt diesen inneren Krieg. Das eine Merkmal, das fast alle Reichen teilen, es ist nicht Intelligenz, nicht Glück. Es ist etwas, das man nennt interner Kontrollfokus. Ein tiefsitzender Glaube, mein Leben wird größtenteils durch meine Handlungen geformt. Nicht durch die Regierung, nicht durch die Wirtschaft, nicht durch das System der Reichen. Selbst wenn das Leben hart trifft, fragen sie, was kann ich immer noch beeinflussen? Und weil sie diese Frage stellen, erkennt ihr Gehirn Möglichkeiten, die andere buchstäblich nicht wahrnehmen. Dein Gehirn filtert Realität nach den Fragen, die du stellst. Änderst du die Frage, ändert sich deine Welt mit. Warum Reiche besessen lesen? Es geht nicht um Motivationszitate, es geht um Mustererkennung, Biografien, Psychologie, Ökonomie, Verhalten, Geschichte. Wohlhabende Denker jagen nicht Hacks. Sie suchen mentale Modelle, Denkweisen, die in vielen Situationen funktionieren. Und hier liegt die subtile Wahrheit. Sie sind damit einverstanden, sich unwissend zu fühlen. Die meisten fühlen sich bedroht, wenn sie etwas nicht wissen. Reiche Denker fühlen sich begeistert. Noch eine Lücke in meinem Wissen. Gut, die kann ich schließen. Diese Demut, gepaart mit unersättlicher Neugier, ist psychologisches Gold. Der Moment, in dem sich alles still verändert. Irgendwann unterwegs passiert eine Verschiebung. Geld hört auf, das Ziel zu sein. Freiheit wird das Ziel. Freiheit, Zeit zu wählen, toxische Menschen abzulehnen, deine Energie zu schützen, die zu unterstützen, die du liebst, Nein sagen zu können. Ohne Angst. Und wenn Reichtum Diener statt Herr wird, entsteht etwas Tiefes, Frieden. Nicht, weil du alles hast, sondern weil dich nichts besitzt. Die Frage, die tiefer geht als Geld. Wenn du morgen mit unbegrenztem Geld aufwachtest, wüsstest du wirklich, was du mit deinem Leben anfangen willst. Denn viele sagen, sie wollen Reichtum, aber insgeheim wollen sie Flucht. Flucht vor, Jobs, die sie hassen, Beziehungen, denen sie ausweichen, Teilen ihrer selbst, die sie nicht ansehen wollen. Reiche Denker jagen keine Flucht, sie jagen Schöpfung und deshalb bauen sie weiter, lange nachdem Geld überflüssig geworden ist. Sie jagen keine Zahlen, sie jagen Bedeutung. Schlussgedanke, das psychologische Spiel, das du bereits spielst, du musst nicht reich werden, aber du lebst bereits in einer Geldgeschichte, geschrieben von deiner Kindheit, deinen Ängsten und deinen Überzeugungen darüber, was möglich ist. Also hier die Frage, werden deine Entscheidungen von Angst oder von Möglichkeit gesteuert? Denn in dem Moment, in dem du aufhörst, Geld als etwas zu sehen, hinter dem man sich versteckt, und beginnst, es als etwas zu sehen, mit dem man baut, tritt dein Geist aus dem Überleben in die Strategie. Und genau dieser stille, innere, unsichtbare Wandel ist der Ort, an dem wahrer Reichtum beginnt.